Auch in der schönsten Beziehung Kommt irgendwann der Alltag Mann, ich hab keinen Bock, dir immer hinterher zu räumen Hast du wenigstens die leeren Flaschen weggebracht? Bestimmt wieder nicht Ja Eins auf dir jetzt? Ja Von den Machern von Kein Ohrhasen So sieht's aus Die neuen oder die? Ähm, die Fanny, die einer nicht? Das hab ich nicht gesagt Aber die sind zu unbequem Mein Gott, dann nimm halt die anderen Ja, die sind noch unbequemer Marie! Ach, Entschuldigung Das hab ich gar nicht gesehen Oh, ähm Hey, Anna Das ist ne ganz doofe Ziege Und Silikonmöps hat sie auch noch Ne, die sind echt Hm? Da ist kein Silikon drin Das ist mir doch egal Hi! Ich bin der Ralf Der Ralf und ich haben zusammen studiert Echt nett von euch, dass ich die paar Tage hierbleiben kann Darf ich? Ich mach dir bei mir so ein Bett Er soll ja bei uns mit dem Bett schlafen Du setzt dich hier in die Zackgänze gemachte Nest Und baggerst die ganze Zeit an meiner Freundin rum Die Anna? Das ist doch absurd Ja, Moment So absurd ist es jetzt auch wieder nicht Ich werd sehr oft angegraben Glaubst du, wenn man sich wirklich liebt Kann man sich auch sehr schlimme Fehler verzeihen? Wenn man sich etwas wirklich wünscht Dann passiert das auch Ich hab ein Sex? Oh, wah, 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 wah Oh! Oh, wah, wah Oh, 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 wah